Da ist der Berg mit der Brücke, die zum Himmel führt. Ich bin hier. Der Doppeldecker hilft. Bitte stelle dich oben drauf. Will jemand auf den Teufelskerl reiten? Aber nur, wenn es acht Beine hat. Ja, alle. Okay. Oh nein, das Meer ist versperrt im Weg. Zauber Eichhör, Junge. Mach einen Wellentudel. Ein Panther hat die Hexe auf die andere Seite. Guck mal, wie geil. Der Panther pflanzt Blumen. Hey, hallo. Wir drehen hier vielleicht. Ja, sorry. Ja, ich wusste es nicht. Das ist eh alles im Arsch.